Ich möchte in Excel zählen aufgrund einer Bedingung. Mein Name ist Pirmin Lehner. Ich schreibe hier mal, die Bedingung ist kleiner als 15. Also, wenn ich weniger als 15 Kilometer gefahren bin, dann soll gezählt werden. Die Funktion geht so. Gleich. Zählen wenn. Es erscheint hier bereits. Zählen wenn. Doppelklick hier drauf. In welchem Bereich soll denn gezählt werden? In diesem Bereich hier. Ich markiere hier diese Spalte. Gut, das könnte auch ein grösserer Bereich sein. Also von der Zelle D5 bis D31 Strichpunkt. Das folgt das nächste Argument. Das Suchkriterium steht hier bereits in dieser Zelle. Ist eben kleiner als 15. Ich schliesse die Klammer und Enter. Also, neunmal sind diese Zahlen hier links kleiner als 15. Wenn ich diese Bedingung kleiner als 15 gerade in die Formel einbetten möchte, dann läuft es ein bisschen anders. Ich lösche beides, die Bedingung und meine Funktion. Und ich beginne nochmals und ich füge nun alles in die Funktion. Gleich. Zählen wenn. Doppelklick. In welchem Bereich soll denn gezählt werden? Ich markiere hier wieder diesen Bereich. Und schreibe nun die Bedingung in die Formel. Strichpunkt. Kleiner als 15. Klammer zu. Und Enter. Oh, oh. Hm. Wo liegt das Problem? Schreiben Sie das kleiner als 15 in Anführungszeichen. Also ein Anführungszeichen um meine Bedingung herum. So. Und jetzt funktioniert's. Es sind natürlich wieder neun. Natürlich ist es ein bisschen unschön, wenn in der Funktion hier eine Zahl drin steht. Ich möchte bei der dritten Variante hier vorne nur die Zahl 15. Und in der Formel sage ich nur, wenn es dann kleiner ist als das hier vorne. Dann geht es so. Alles bleibt beinahe gleich. Das kleiner als Zeichen bleibt auch gleich. Aber ich muss das ein bisschen kombinieren. Also kleiner als... Und jetzt bin ich ja versucht, hier vorne wieder reinzuklicken. Kleiner als das hier vorne. Ich schau mal nach, ob das funktioniert. Hm. Geht irgendwie nicht. Ja, so geht's nicht. Ich muss das anders zusammensetzen. Das kleiner als, das lasse ich in Anführungszeichen. Ich stelle den Cursor hinter das Schlusszeichen. Füge nun ein und ein. Und zwar dieses hier. Und sage nun, jetzt kommt nämlich noch das, was hier vorne drin steht. Also ich bastle das hier so zusammen mit diesem und. Kleiner als und das hier vorne. Und jetzt funktioniert's wieder. Das war's. Das war's.